Sehr viele Kinder sind heute hier zu sehen. Deshalb sage ich in der Begrüßung zuerst einmal, liebe Kinder, liebe Jugendliche, sehr geehrte Damen und Herren, die Öblaner Krampusgruppe begrüßt Sie alle hier sehr, sehr herzlich auf dem Öblaner Marktplatz. In den letzten Tagen und Wochen gab es rund um Land auf Land ab ein buntes Krampustreiben. Wir meinen, dass heute hier in Öblan mit diesem Spiel, das Sie jetzt bald sehen werden, ein wunderbarer, schöner Abschluss in diesem Reigen gefunden wird. Vor etwas mehr als 30 Jahren begann man, alte Textfragmente und Textauszüge zu sammeln und zu einem Stück zusammenzufügen. Und seit jener Zeit, also seit etwa 30 Jahren, gibt es das Öblaner Krampusspiel in der heutigen Form. Dieses Spiel ist traditionelles, unverfälschtes Kulturgut und mindestens 200 Jahre alt. Es wurde im Jahr 2014 als immaterielles UNESCO-Kulturerbe ausgezeichnet. Liebe Gäste, schauen Sie, hören Sie, genießen Sie dieses wunderbare Spiel und gehen Sie dann, wenn das Spiel vorbei ist, noch nicht nach Hause. Die Kinder werden dann noch vom heiligen Nikolaus mit Süßigkeiten beschenkt und Sie haben die Möglichkeit, die Figuren aus nächster Nähe hier am Platz zu betrachten und sich vielleicht mit der einen oder anderen fotografieren zu lassen. Und nun beginnen wir. Wir wünschen allen eine spannende Zeit. Bis sie trat auf und gorn, mit dem wir im Leben bis in die Ewigkeit fahren. So wie sie die Rautschbahn dran auf und nieder, kämen die Bräuch und verschwinden auch wieder. Heut ist für war ganz ein besonderer Tag. Sonne und Mond stehen unter der Woche. Seltsame Gesäulen schleichen ums Haus. Und drei in der Stunde geht's feiern aus. Oh, herrje und mein, der Sommer ist fein. Winter, wo bist du lang gewesen, dass da die Mais haben dein Gold so zerfressen? Oh, herrje und mein, der Winter, der ist fein. Sommer, weißt du lang bist du dahin schon gefahren, dass dein Heimat ist brandig geworden. Die Hitze ist vorbei und dein Seil ist um. Die Leute warten schon hart, dass ich wiederkomme. Winter, bei mir hört der Vogel so schön singen. Was du verbirgst, tue ich wiederbringen. Die Töten bei euch und dein kleiner Frust schmälern den Leuten die wenige Kuss. Über dich, der sich Leid doch eh nur beschweren. Du hast Mutten, Fliegen und Rotzen gebären. Lottern und Schlangen kriegen um am Boden. Und ich muss das alles mit meiner Kröten verjagen. Kurz ist mein Tag und lang ist die Nacht. Bis hinten doch unter der Schneelast steht kracht. Im Stall blödes Viech vor Kröten und Hunger. Ich glaub, die Menschen wollen das ganze Jahr den Sommer. Dein Blitz zieht uns an die größten Wälder, vermutet uns mit deinem Wetter die schönsten Felder. Armseliger Sommer, was die du alles traust. Nur geh gleich schwimmen, du kannst dein Kraft jetzt woanders probieren. Auf der Welt. Und der Winter wird so als Herrscher regieren. Thank you.
Jeder, hört sie doch mal Ruhe. Setzt euch her zum Tisch. Die Nachbarn ist gleich fertig. Wir haben keinen Hunger mit. Wir heuer sind ja schwarz. Der Heilbaum ist auch schon halber drin. Und beim Brennholz schaut es auch schlecht aus. Weißt du, wie so viel eingepulvert? Du Freiling, fang mal du. Jetzt hör mal auf. Du ewiger Jammerer. Wo ist leid, dass ich der Stunde rein aus dem Sack hole? Wir draußen aus der Welt. Brauch ich schon 3 Lick und 4 Hosen. Was gibt's Neues im Stall raus? Ja, vom Mühlen sind wir fertig. Der Hirs, unser Knecht, dort viel zu rassen. Aber die Glockenkur, die kommt mir nicht richtig vor. Was? Die Bäuerin nimmt schon wieder zu. Aber die Glocken hat ganz kalte Hörner. Was? Gefällt mir gar nicht. Schau's mir mal aus, gell, Vater? Oh, ja, ja, ja. So, Mona, komm zu mir. Ist nochmal schon fertig. Buna, ehrlich, wird der Vater. Geh, Bäuerin. Ich mag mich nicht erwärmen. Bring mir bitte schon mein Hilfe um zum Ofen. Schau, Vater. Du Bauer, der Wind war draußen ganz schier. Bis morgen wird es halt wieder Einfahrt sein, beim Stadlein draußen. Wird wohl zum Schafen werden, weil die Bäuerin gesagt hat, man soll ins Dorf wie oben. Fassen fahren. Was? Schon wieder fassen? Ja, muss denn das wirklich sein? Ja, ich wollte schon längst zum Kochen anfangen und haben schon gar nichts mehr daheim. Ja, mein, wenn es denn sein muss. Aber kauf nicht zu viel. Komm her zum Tisch, Hirs. Hast du ja einen starren Tag hinter deiner? Ja, sei gut. Hat das Wasser nicht gerade noch mal? Na ja. Also, nimm da einen heißen Tee. Na, vergelt's gut. Ja, rein. Wer ist aus? Ach, Nachbarsleute sind's. Oder war der Niklas noch da? Nein, war ich noch nicht da. Ja, die Kinder sind schon recht unruhig. Schau mir übrigens zum Großvater. Wie geht's dem Vater? Nicht gut. Was ist die Gicht? Du hast die Halle schon warm gehalten, gell? Tschüss, ich komm mit an. Komm her da zum Tisch, wir sind eh gerade beim Nachtmahl. Aua, Vater! Der Seppi gibt keine Ruhe. Jetzt soll er mich schon wieder bei den Zipfen grüßen. Geh, jetzt lieg nicht so eine dumme Dudu. So, ist jetzt einmal ein Ohr da. Oder muss ich den Teufel mit seinen langen Hörnern reinholen? Ja, ist das wurscht? Wenn wir als Kind schon reinholen, wie fürchte ich mich nicht von ihm? Bauer, der Ofen wird kalt. Hier ist wohl einer, ein Korb voll. Soll er mal der Söppe gehen? Nicht einmal beim Essen hat man eine Ruhe. Auf geht's. Ich kreischiere den Kreuz mit meiner Gichte. War noch ein Feuer für die Lampen. Reit lecker mehr. Okay. Reit nicht das Glunkler. Schau, Vater. Ja. Nimm unsere. Genau. Aber pass auf, ist heute aus. Also, okay. Hier, du hast morgen wegen Goschenstrahl am Hof. Aus war's von der Vater her, Olaf. Nieder, braucht sie keine Stirpen? Die sind ja eh noch weit weg.
Und wenn ihr das Jahr über brav gewesen seid, wird euch der heilige Nikolaus wohl in Schutz nehmen vor die Krampferler. Ja, wo ist denn eigentlich der Seppern? Unter dem Tischbein, der Scheißer. Komm raus, da sind ja die Tiere der Leute, die Jürgen. Weil ihr so brav zugelassen habt, Kinder, erzähl ich euch jetzt eine Geschichte. Guckt her zu mir. Vor langer, langer Zeit hat sich bei uns da das tatsächlich zugetan. Genau in so einer heiligen Nacht wie heute haben sie zwei Brüder zurückgekriegt. Sagt der eine zum anderen: Heute auf Nacht gehen wir auf. Ich wisse der Bicke da oben. Nein, sagt der andere: Bei einer so heiligen Nacht wie heute, da trau mich ich nicht auf. Da traut sich niemand auf. Ja, Gott drum, da gehört das ganze Revier unserlein, sagt drauf wieder der Erste. Tja, und so kommt es halt, das können wir halt wissen. Auf Nacht, wo es finster war, sind sie losgegangen Richtung Nordüren. Über die Stachzen ist der Mond aufgegangen und der Wall uns gegengelaufen. Wie es schon ganz weit umgegangen sind, haben sie auf einmal im Dörfelgrund die Glocken schlagen gehört. Dumm, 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 dumm. Mitternacht ist gegangen und auf einmal war es vorbei mit der Uhr. Der Wind ist in die Bäume gefahren, der Schnee ist runtergefallen und gestunken hat es noch Schwefel. Jetzt ist er ganz schön geworden. Ja, gibt's denn das? Da vorne, da rührt sich ja was, ist einer viel gekommen. Jetzt haben sie zum Rennen angefangen. Und auf einmal, ja, herein. Wer seid's denn ist? Wo kommt's denn her? Ja, grüß euch. Wir sind die Jäger von den Klo. Das ist der Anfang, waren wir da oben. Leid, hört euch nicht an besinnen. Wir möchten nur unsere Kameraden unterbringen. Ich tritt herein, schick Knittel fest, begrüße den Hausherrn und seine Gäste. Leiden, stütze ich vier, sind wir zunächst auf die Ulm aufgegangen, haben einen Gasbock geschossen und haben dabei den Teufel getroffen. Jetzt steht sie draußen, die ganze Schar. Lasst sie rein, weil sonst ist es gar. Seht ihr einer Sache, möchte ich noch fragen. Lasst der Hausherr spülen. Ja, tret's herein und fangt's gleich an. Kameraden, tret's herein in Lust und Fröhlichkeit und lasst euch anschauen bei den Leuten. Hausväter und Hausmütter, wie war euch?
hörte ich da viele und große Klagen, weil eure Kinder so ein schlechtes Zuchttun haben. Wir lassen sie laufen über Straßen und Gassen und zum Essen, wie das Vieh zum Kroge geht. Ist das die Pflicht für ein Christkind? Ich, armer Teufel, hab begangen nur eine einzige Sünde, die mich so tief in die Hölle bringt. Ihr begeht Tausende und Abertausende Sünden und wollt so noch den rechten Weg vom Himmel fechten. O weh, o Bruder Eichenstein, wie schlecht dann doch die Leute. Doch nun muss ich gehen. Und nun muss ich lassen. Weil mir der heilige Mann Bischof nicht mehr Zeit hat zugelassen. Würde ich euch wirklich die ganze Wahrheit sagen, dann würde meine Predigt bei euch heute wohl kein Ende mehr haben. Thank you.
Wien. Geh hinaus. In alle Welt. Und mach nur das, was mir gefällt. Hoch und nieder. Groß und klar. Alles was kommt. Ich, der heilige Nikolaus, trage das Amt, die Menschen dieser Welt auf den richtigen Weg zu führen. Doch manche Menschen glauben, andere Wege gehen zu müssen. Greifen nach goldenen Äpfeln, die in Wirklichkeit nur aus Lügen und Sünden bestehen. In diesem Buch stehen all eure guten sowie auch eure schlechten Taten, die am Ende eures irdischen Lebens in Gottes Händen gewogen werden. Und es wird sich dann erweisen, ob euch der Zutritt ins Himmelreich gewährt sei. Servus! Komm mal zu mir! Servus! Gehorche mir! Servus! Auf die Knie mit dir! Du nehme den heiligen Stab! Franz Grafer! Bauer und Oberhaupt der Familie! Und dir gibt es zu beklagen, dass du geizig bist! Du begrüßt deine Knechte auf ihren hart erarbeiteten Lohn. Nachts bist du allzu viel in den Wirtshäusern herum. Aber es gibt auch einige Sonnenstrahlen in deinem Leben, die mich sehr erfreuen. Du arbeitest fleißig und dir ist keine Arbeit zu schwer. Und du hegst und pflegst dein Hausgetier. Nun aber rechtfertige dich für deine schlechten Taten. Überlege dir deine Antwort gut. Ja, mein lieber Herr Nikolaus, es ist halt nicht leicht, wenn man so eine kleine Sache hat, da in der Maschist herum. Und der Schock ist ja so groß, da muss man schon schauen, wie man zusammenkommt. Aber wenn ein Knecht sein Lohn, sei es drum, er kriegt halt heuer zwei Nacht ein Rupfen im Fort, ach so dazu. So will ich dich dieses Jahr verschonen, aber ich bitte mir aus, dass du den Schaden, der deine Mitmenschen so verstanden ist, wieder gut machst und dich beim nächsten Kirchgang zur Beichte bringst. Nun zu euch, ihr Kinderschar. So sage du mir den kirchlich getauften Namen. Josef, alle sagen Seppe zu mir. Josef! Du bist ja kein richtiger Spitzbub, bist du scheit. In der Schule geht das Lernen für dich im Hintergrund. Und du hilfst auch nicht den Schwächeren. Mach ich auch doch. Aber auch von dir gibt es Gute zu berichten. Du hilfst deinem Vater stets bei der Arbeit und verrichtest so manch gute Tat. Nun will ich aber wissen, ob du ihm doch was zu sagen hast. Ich auch meine, versetze dich. Wie ist dein Name? Maria. Maria. Maria, ich kann deinen Namen nicht finden in meinem Buch. Bist du nicht getauft oder was ist hier geschehen? Ich helfe meiner Mutter, wo sie mich noch braucht. Und ein Gedicht habe ich auch noch für dich gern. So lass es mich hören. Herr Nikolaus. Ist ein weiser Mann, der zu uns aus Mörer kam. Zu uns Kindern, die wir wohnen, hier in den Bergen, wo die Wälder sind tief verschneit, kommt er in seiner Geistlichkeit, um uns zu belehren und uns für unsere guten Taten zu bescheren. Drum hab Dank, lieber Herr Nikolaus, dass du nicht gingst vorbei an unserem Haus.
Das hast du sehr brav gesagt, Maria. Nun will ich aber deine Eltern fragen, ob das auch alles stimmt, was du mir erzählt hast. Jo, jo, Herr Bischof, das ist schon wahr. Sie ist ein rechter Bravstiertel. Nur hier und da hat sich halt der Ohrwenkspann vorhin. Was hast du mir nicht gesagt? Entschuldigung. Soll dir verziehen sein, versetze dich. Wie ist dein Name? Elisabeth. Elisabeth, du bist ja ganz und gar nicht wie deine Schwester. Du hörst auch den Herrn Pfarrer bei der Predigt nicht zu. Du musst dich besser im kommenden Jahr. So sei es drum. Lese ich mein Buch und belohne das Gute in euch. Danke. So erheben wir uns. Herr, segne all die Menschenkinder, die in diesem Hause wohnen. Amen. Gesellen der Hölle! Oh, ich weise euch hinaus aus diesem Haus. Wir sind ab ins Tal. Gebt euren Höllentreiben einen Lauf. In der Sturm vor übers Land und teilt mein müden Song und Lab und Zeit und Schnee und Sand muss tanzen nach meinem Band. Was ist, bleibt. Was wogelt, schwirrt. Dies ist mein Zweck und Sinn. Und das muss, was sie nicht wirft. Ich fahr durch dick und dünn. Und find ich wo an Funken klurrt, so wird's ein heller Brand. Ist ihr was schlecht, ist ihr was gut. Für Volk und Wald und Land. Dies ist mein Werken, Jahr und Tag. Mir fällt nichts anderes ein, was ich mit meinen Wolken trag, kann sein und Unglück sein. Ich bin der Sturm, komm in der Nacht, pfeif über die Trümmer rennt. Nichts bleibt, wie's war. Dies ist mein Macht. Alles hat sein Ziel und Ende.